Lieben, ich zeige euch heute, wie man Slime mischt. Hier ist einmal der schwarze, der Neon und Slime. Einfach nur ein Slime, aber Pup-Slime. Die habe ich mal alle jetzt hier schon gemixt. Mach ich mal den Löffel raus. Und dann mische ich die mal. Ich habe ein bisschen schon Slime, aber das gefällt mir jetzt nicht. Aber das mache ich jetzt einfach mal so. Also der Slime, der vermischt sich ja gar nicht. Ich glaube, nur die vermischen sich und die anderen nicht, glaube ich. Aber ist ja egal. Das kriegen wir doch irgendwie daran vermischt. So, und das war mein Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und bitte ein Like nach oben. Und viel Spaß beim Nachmachen. Aber dafür kriegt ihr sehr viele schwarze Hände. Dann nehmt ihr bitte keine schwarze Farbe dazu. Sonst sind eure Hände nur schwarz. Aber es ist ganz nicht schlimm. Könnt ihr auch mal abwaschen und bitte einen Daumen nach oben. Könnt auch Kommentare machen, was ich im nächsten Video machen soll. Und ja. Und dann noch viel Spaß. Tschüss.